Guten Morgen und willkommen zurück zu unseren Crazy Playoffs. Heute könnten es ein paar Teams sogar schaffen, in die nächste Runde hineinzukommen. Welche Teams es sind oder ob es überhaupt ein Team schafft, das erfährst du jetzt gerade, aber auch nur, wenn du das Video bis zum Schluss hineinziehst. Wenn dir das Ganze gefällt und du noch mehr möchtest sehen, dann zeig mir das unbedingt mit einem Daumen nach oben zu dem Video und kommentiere, mit welchem Team ich dann soll in der nächsten Runde bzw. in der nächsten Folge, beim nächsten Video dann spielen. Sehr wichtig, wenn du nichts hineinschreibst, dann kann es auch nicht dein Team werden, das du gerne möchtest sehen. Und wenn du das Ganze mal möchtest live miterleben, was etwas ganz anderes ist und viel geiler ist, meiner Meinung nach, als da auf YouTube nur ein Video reinzuziehen, dann folg mir auf Twitch. Der Link dazu ist unten in der Videobeschreibung. Dann kannst du mal auch mit live dabei sein bei so einer Aufnahme. Jetzt aber wünsche ich dir noch viel Spaß beim Video. Herzlich willkommen zu unserem ersten Match, wo direkt ein Live-Match ist. Freiburg gegen den ZSC und wir spielen mit Freiburg, da ihr das in den Kommentaren beim letzten Video gewünscht habt. Komm Jungs, wir machen es 1:0. Wir machen das 1:0 von da hinten. Komm! Direkt auf den Goalie. Perfekt vorbeikommen. Jetzt ist einfach rundum fahren und jetzt werden trotzdem zum Schuss kommen. Aufgepasst. Letzte Spielminute in einem Drittel ist immer scheiße gefährlich. Wir dürfen jetzt kein Goal machen kurz vor der Pause. Schön dazwischen, aber sie bleiben an der Scheibe. Da kommt der Schuss und eine riesen Parade. Oh shit, oh shit, oh shit, was für ein Save. Nein, fuck, das ist nicht gut. Und jetzt gibt es eine Strafe. Nein, so blöd von mir, so blöd. Oh fuck, das könnte ja kurzes, ja, das könnte nicht nur, sondern das ist ein kurzes Power für den Z, denn da erzielen sie schon 1:0. Schöner Check, aber Chiba bleibt gleich beim Gegner und der kann sogar schiessen, meine Güte. Oh fuck, wäre das eine geile Kiste gewesen. Ja, gut, komm, durch. Und schiessen verdeckt, nein, wieso immer auf der Goalie? An ihm vorbeischiessen, Junge. Jetzt schicken wir ihn, jawohl. Sehr gut. Und jetzt ein Backhand rein. Nein, der Goalie pariert einfach alles. Und Z macht jetzt gerade richtig Druck. Zum Glück machen die keine Kiste. Aber jetzt sind wir wieder im Gegner-Drittel drin. Das ist schön. Jetzt wird es Zeit fürs 1:1. Das wäre Zeit, aber so kriegt man es nicht her. Man probiert es mit einem Abpraller, aber den kriegt man nicht. Ja. Nein! Nein, scheiße. Nein, Goalie. Oh, Big Save. Nächste Save, der verdammt wichtig war. Jetzt brauchen wir den Angriff, der das Goal bringt. Jetzt brauchen wir den. Jetzt brauchen wir. Aber ich hätte können passen, aber nein, ich probiere es auf Ego. Scheiße, die letzten paar Sekunden sind am Laufen. Wir sind in der eigenen Zone und das ohne Scheibe. Da kommt nochmal ein Schuss, eine Parade. Das war's. Wir verlieren den Match mit 0:1 gegen den Z und somit kann der Z in der Serie zum 2:2 ausgleichen. Dass der Match knapp war, das zeigt auch die Statistik. 12:12 Schüsse. Wir hätten eigentlich den Match gewinnen können, fast müssen, aber die Niederlage ist trotzdem da und darum ist die Serie noch nicht fertig. Heute geht es ja Schlag auf Schlag. Zweite Live-Match Sparta gegen IFK und heute spielen wir mit Sparta, da das ihr so gewünscht habt. Und können wir Sparta vielleicht dazu verhelfen, in die nächste Runde zu kommen oder werden wir auch da wieder mal verlieren. Oh, der Pass ist gut gewesen. Aber da dazwischen auch, aber trotzdem haben sie eine Chance gehabt. Scheiße, das gibt das Goal. Und was für eine Kiste. IFK geht mit 1:0 in Führung. Scheiße, Mann. Jetzt haben wir ein bisschen Platz. Und wir haben ein bisschen Tempo. Da kommt der Pass und da kommt der Schuss. Und da ist der fucking Ausgleich. Jawohl. 1:1. Oh, das wird gefährlich. So viel vor dem Goal. Und über unserer Goalie ist auf Position. Scheiße. Hey, gerade der Goalie gelobt. Und da mache ich einen Scheiß. Und somit führt IFK wieder. Jetzt jedoch mit 2:1. Ja, schön, durch. Komm, geht der Pass. Ja! Was für eine Kiste. Er schiebt die Scheibe rein und wird direkt gecheckt. Aber scheißegal, da ist der Ausgleich. Oh, schön, da komm. Pass an und... Das gibt's doch nicht, er fängt den scheiß Pass ab. Es wäre sonst 3:2 gewesen. 100 Pro.
Strafe ist angezeigt, wird sie auch ausgesprochen? Das ist die grosse Frage. Nein, die Frage stellt sich nicht mehr, denn da ist der Treffer und IFK führt wieder einmal. Komm, besser man einfach an. Oh ja, und jetzt hat so durch und Schuss auf der Goalie. Gefährlich, reinlegen, alles reinlegen, jawohl, und der Goalie auch. Im letzten Drittel kehren wir jetzt den Match noch. Wir kehren den scheiß fucking Match. Aber nicht mit so Schüssli. Aufgepasst, IFK kommt wieder mit richtig Tempo her. Das gibt's doch nicht. Und was? So ein Schuss geht rein, hey, das ist doch zum Kotzen. Hey, nein, Mann. Ja, komm. Wir abdrehen, so komm. Sie sind zu nah, ich kann nicht rechts machen. Letzte Spielminute, wir brauchen jetzt ein verdammt schnelles Goal. Aber, fuck noch einmal, was soll das? Ich habe wirklich alles Mögliche probiert und gemacht. Es hätte nicht sein. Wir verlieren auch den Match. IFK kann somit ausgleichen zum 2:2 mit ihrem 4:2 gegen Sparta Prag. Man muss aber ehrlich sein, anhand der Statistik sind doppelt so viele Schüsse, doppelt so viel Goal. Alles absolut verdient. Ich habe nichts ausrichten in diesem Match. Wir kommen somit zum letzten Match und der wird simuliert Rappi gegen die Schweiz und Rappi könnte mit einem Sieg in die nächste Runde kommen. Die Schweizer haben aber etwas dagegen, sie führen damit 2:1. Rappi kann nach 2 Drittel zum 2:2 ausgleichen, jedoch gewinnt die Schweiz den Match mit 4:3 und somit steht es auch in dieser Serie 2:2. Somit haben wir folgende Situation, wir haben noch 3 Paarungen, die offen sind und in jeder steht es 2:2 und jetzt könnt ihr wieder abstimmen, mit welchem Team soll ich spielen, beziehungsweise mit welchen beiden Teams soll ich beim nächsten Mal spielen. Mit deinem Vorschlag, mit deinem Wunsch kannst du jetzt dafür sorgen, dass ich auch wirklich mit dem Team spiele, indem du ganz einfach unten in den Kommentaren den Namen von beiden Teams reinschreibst. Also das Deutsch von mir jetzt gerade ist wirklich ein bisschen komisch gewesen, kann man zugeben. Und für das hat das Video einen Daumen nach oben verlangt, auch wenn ich meine beiden Matches verloren habe. Mir hat es richtig Spass gemacht und ich hoffe, du hast auch den Spass gehabt. Wenn das der Fall war, dann solltest du unbedingt einmal live dabei sein mit so einer Aufnahme. Jeden Montag bin ich live auf Twitch mit NHL 23 und dann nehmen wir eben genau die Videos für YouTube auf. Folgt mir da am besten auf Instagram, dann siehst du immer, um welche Uhrzeit die online geht. Meistens ist es immer so um die 7, halb 8. Kann aber mal früher auch sein. Darum unbedingt auch noch auf Instagram folgen, damit du das sofort mitkriegst, wenn ich online bin. Jetzt jedoch lasse ich dich in Ruhe und wünsche dir noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!